Spurstangen, es wackelt etwas. Das ist schon wieder am Sack. 41, deswegen habe ich mir extra einen 41 Schlüssel in der Verpackung schicken lassen, dass man den wieder zurückschicken kann. Machen wir wieder Video, weißt du? Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Schnauzbart Entertainment. Heute ist wieder der Vito dran. Komplett Revidierung der Vorderachse. Neue Stoßdämpfer. Spurstangen. Koppelstangen. Domlager. Also Stoßdämpfer vorne komplett. Dann der ganze andere Scheiß von der Lenkung. Und eine Inspektion. Ja, läuft gerade warm noch ein bisschen. Nomsen ist dabei als tatkräftige Unterstützung. Habe Hack geholt. Und Gurken. Es wird herrlich. Ihr seid dabei. Dreh haben wir schon. Dass wir uns das noch markieren, weißt du? So, Kompressor läuft im Anschlag. So, warum wechseln wir? Spurstangen, es wackelt etwas. Fertig Stoßdämpfer müssen natürlich Scheibenwischer ab, der Windlauf. Und da sollte man drunter kommen an so eine Wartungsöffnung fürs Domlager. Schön ein bisschen wackeln, dann geht das. Gibt auch Abzieher dafür, aber ab und zu klappt es auch so. Hier habt ihr dann die Wartungsöffnung drunter auf jeden Fall. Seht ihr es dort hinten? Ja. Ölfilter ist auch schon locker, Luftfilter ist raus. Neuen Ölfilter ran. Easy going. So, hier können wir noch mal sehen, was da kaputt ist. Wackelt natürlich auch wie Sau. Klappert auch wie Sau. Wird höchste Eisenbahn auf jeden Fall. Hier drüben ist es ähnlich. Ich mache noch mal kurz eine Lampe an, damit ihr seht. Oh, ich komme nicht ran. Steckt so tief in der Tasche. Das ist schon wieder am Sack. Zu kurz die Lampe. Ist einfach zu kurz. Zack. Ja, dementsprechend defekt. Und wackelt wie Sau. Zurzeit 380.000. Hier ist es ähnlich. Ist noch nicht ganz so kaputt, aber ja, machen wir. Muss, weil wackelt und so. Na? Öl läuft raus. Herrliche schwarze Suppe. Schraube hat sich gut lösen lassen. Jetzt noch Manschette lösen. Innen ist das ja 41, deswegen habe ich mir extra einen 41 Schlüssel in der Verpackung schicken lassen, dass man den wieder zurückschicken kann. Brauchen wir ja dann nicht mehr. 36 ist es im Zubehör. So Freunde, können wir von Glück reden, dass wir noch nach Inge gekommen sind. Nach Inge. Ja, hier ist nicht mehr viel drin. Das ist schon überfällig gewesen. So, ging ganz gut raus. Jetzt alles hin und her bauen. Gab natürlich noch neue Manschetten, wie Nom das empfohlen hat. Da bauen wir auch neue drunter. Dass wir nicht hier wieder Edelfusch Customs machen. Wie sonst. Genau. Das sieht doch gut aus. Mutter sich drauf. Ja, da müssen wir darauf achten, dass es die gleiche Seite ist. Ja. Ja, ich denke, das wisst ihr. Oder halt nicht, dann müsst ihr darauf achten. Wie, das wird doch nicht mehr klappern wird. Das wird sich anfühlen wie ein neues Auto. Mit 376.000 Kilometern. Keine Geschichte. Koppelstange kam auch gerade neu rein. Geht ganz gut, wenn die Spurstange raus ist. Habt ihr ein bisschen mehr Platz. So Freunde, Spurstange ist drin. Jetzt mit 36er Schlüsselweite und am Lenkgetriebe hast du 22. Festgezogen, genau. Jetzt noch eine Spezialzange hier.
den Kollegen dran. Und dann ist es safe. Aber die Seite haben wir auch komplett raus. Koppelstange ist raus. Jetzt kommt die neue Koppelstange rein. Natürlich am Federbein noch nicht festgezogen, weil das müssen wir ja noch tauschen. Aber jetzt kommen wir ganz gut ran. Ich bin wie so ein Drifter den ganzen Tag am Schrauben. Ist das schlimm? (22, 36). Alles festgezogen. Linke Seite ist auch fast Quatsch. Sporstangen sind drin. Jetzt geht es noch an die Stoßdämpfer. Genau. Und Bremse müssen wir auch noch machen. Luftbilder kommt natürlich auch noch neu. Alles neu, macht er mal. Ich weiß nicht, was alles so daherkommt, das Scheiß. Aber scheint zu funktioniert zu haben. Aber gut, mit sauberen Handschuhen das zu machen, dass der nicht gleich dreckig wird. Ja, schaut schon aus. Ist auch klar, dass du schon wieder im Frühstücksmodus bist. Im Frühstücksmodus bist. Da wird er wieder atmen können, der Kleine. Spritverbrauch gleich. Da tankst du dich wieder voll beim Fahren jetzt. Na klar. Denkst denn du? Jetzt erstmal Frühstück. Herrlich. So, also unten schon? Weil auch bei dem Rostlöser kommt halt auch nicht so der Rost so gut raus. So. Also da, du weißt was ich meine. Da rost so raus. Der Rost. Karamba. Karamba. Kann ich? Ja. Oh. Ja. Hältst du fest? Probier's. Ja, ne. Hältst du dich fest? Halt sie nicht fest. Moonlight Shadow. Wir müssen den alten doch auseinanderschrauben. Was war das jetzt? 1,20 oder was? Der hat man auch schon heute irgendwann mal hier im Visier. 1,20 ist es meistens. Dann nehmen wir jetzt wieder einen Schlagstrauer. Hätte ich gesagt. War. Das klang doch gut. Eins, zwei. So, sind hier wieder auseinander, wa? Und ich wollte die komplett verkaufen als nagelneue. Oder? Ha! Nummer 1! Nummer 1! Du bist meine Nummer 1. Das ist gut, oder? Top! So sieht das dann aus. Geil.
Meine Mütze ist auch voller Schmierstoff, aber das ist ja auch eine Ravenol-Schmierstoffmütze. Hat man gerade festgestellt. Hast du da jetzt Fett dran geschmiert? Aber Geil, Mann. Mama hat noch so eine Geschichte sich ausgedacht, dass wir noch ein bisschen Fett auf den Dom schmieren. Quasi Kondom. Ist jetzt quasi safe vor Rost. Fette Action. So, jetzt war den Stoß wir wieder rein. Nomsen macht das von oben, ich von unten. Geil. ah, Achtung! Neue Stoßdämpfer sind drin. Kabelstangen gerade noch festgemacht, die Kabel wieder alle festgezogen. Ja, jetzt geht's gleich noch an die Bremse. Vorher müssen wir natürlich noch den ganzen Scheiß festziehen. Wichtig ist immer mal eine Pause zu machen. Weil, ihr seht, es ist immer noch warm im September. Prost. Hast du noch Bock? Aber wir liegen gut in der Zeit, also wir müssen jetzt noch kurz die Bremse machen, noch ein bisschen entrosten, Auspuffhalter noch schmeißen. Ja, ich denke, es ist ganz gut. Für die Orke, die wir schon mal hier veranstaltet haben. Ja. Abschrauben. Abschrauben! Abschrauben. Das ist meine Verlängerung. Gib mich mal eine Verlängerung. Was, eine kurze oder was? Der hast du hier versteckt. Immer hier. Die? Aber da können wir hier nicht am Bremsschlauch beikommen. Na, das ist ja klar. So, jetzt noch Bremse neu machen. Der Rest hat alles gepasst. Start haben wir jetzt halbwegs so eingestellt auf die alten Markierungen. Was so ging. Ja, dann macht Krach. Hat er sich auch verdient nach der Pause? Macht er das Spaß? Ja, bei mir am liebsten. Das Teil, was man sich nur kauft, damit du die Schraube loskriegst, okay? Hammer, das war halt der Hammer. Ja, das war da alles locker. Das habe ich das letzte Mal gemacht. Stimmt. Vor 30 Jahren. So wie die Da Bremsscheibe wo du die aussieht. Scheibe mit den Belegen gewechselt hast. Das ist top nämlich. Das sehen wir gleich nochmal von innen. Da kann man sehen, dass man vielleicht doch immer gleich komplett alles wechselt, nicht bloß der Beleg. Dann braucht man einen neuen Hammer. Doch komm. Ja. Warte, komm schon. Mach nochmal. Jetzt Stück. Hm? Jetzt gleich. Viel dünner hätte nicht sein können. Das ist das, was ich meinte. Ja, also manchmal ist es doch sinnvoll, gleich alles zu wechseln. Und noch was sagst du dazu? Jeden Fall. Ja, müssen wir jetzt noch mal alles ein bisschen sauber machen, wa? Und ja. So, da die zweite Scheibe aus. Ja. Die Seite ist frisch. Dann machen wir die andere Seite auf. Bremse komplett drin. Passt wieder alles. Neuer Tag, neues Glück. Ich fahre gerade mit dem Fahrrad mein Auto von der Achsvermessung abholen. Die war ja noch fällig.
Ja, habe relativ schnell einen Termin bei Mario Sänger bekommen. In Blausig rund ums Kfz. Fette Action. Ja, gestern hingebracht. Heute früh hole ich es jetzt wieder ab. Bin gerade an der Messe. Da kann ich das schön mit dem Fahrrad verbinden. Einwandfrei. Übrigens kann ich bloß diesen Halter von SP Connect fürs Fahrrad sehr empfehlen. Könnt ihr direkt als Navi benutzen oder wenn ihr Musik auswählt, müsst ihr es nicht in der Hand nehmen, habt es direkt am Lenker dran. Perfekt. Und mit dem Code Schnauzbart könnt ihr sogar noch Prozente sparen. Ich hau es mal unten in die Beschreibung rein. Freunde, wir sind fast da. Ich gehe jetzt gleich in die Werkstatt ein und werde mein Auto abholen. Es ist auf jeden Fall schon ganz schön herbstlich. Wissen wir nicht, was da anziehen soll. Die Werke ist jetzt schon mal etwas warm. Ich schwitze etwas. Aber naja. Der Kollege chillt seit gestern hier. Natürlich habe ich auch von SP Connect diesen Autohalter mit automatischer Ladung. Das funktioniert auch einwandfrei. Kann ich nur jedem empfehlen. Wir hatten ja geschaut, dass wir es irgendwie nachmessen, aber wie es aussieht, hat da gar nichts gepasst. Ja, wir haben es jetzt markiert mit den Sturz und so weiter und so fort, aber naja, neue Stoßdämpfer, neue Spurstangen, neue Spurstangenköpfe. Also Vermessung ist auf jeden Fall Pflicht. Man hat es ja auch gesehen, das Lenkrad stand schief. So Freunde, ich bin heil zu Hause angekommen. Auto läuft perfekt geradeaus, ideal. Danke an Mario Sänger und Kollegen. Danke an Rico. Danke an Nomsen, dass du so fleißig mitgeschraubt hast. Ich würde sagen, der Renntransporter ist ready für die nächsten 400 km. Mal gucken, ob er so lange noch durchhält. Ein bisschen Rostentfernung müssen wir demnächst mal noch machen. Typisches Vito-Problem, die Wagenheberaufnahmen. Ich denke, da geht es euch ähnlich. Video immer schauen. Genau, und dann werden wir mal gucken, was demnächst noch so anliegt. Ich denke mal, die Stabi-Gummis werde ich noch machen. Das ist jetzt so das Einzige, was jetzt noch an der Vorderachse gefehlt hat, was neu könnte. Beziehungsweise neu müsste. Ja, ich denke eher könnte. Aber das werde ich demnächst noch machen. Ja, so sieht's aus, Freunde. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like da, abonniert den Kanal und wir sehen uns im nächsten Video, würde ich sagen. Bis dahin, danke fürs Zuschauen.